Klaut sich den Panzer, glaube ich. Nein, ich habe ihn weggeschossen. Ey, dieser McDevil, ne, der rennt mir immer ins Visier. Wieso steige ich aus? So. Das kann ich dir auch nicht beantworten. Da fragst du Ja, ich falsch. fahre und plötzlich steigt mein Typ aus. Ja, anscheinend hatte er keine Lust mehr. Aber du. Ja, vielleicht soll ich mal über meine Fahrkünste nachdenken. Ah, ich bin ganz stolz. Ich habe gestern meine Führerscheinprüfung bestanden. Gratulation. Danke. Ich war mal so frei und hab mir den Heli von denen genommen. Und die haben unseren Panzer geklaut bei A. Whee! Den Heli geklaut von denen. Mann, ey. Ja, dann schießt mal den Panzer da weg, bitte, weil sonst schießt er mich weg. Hm, wo ist er denn? Bin ich gerade der beste Pilot? Und das beruhigt mich. Zum Glück sitze ich nicht drin mit. Oh, Fahrzeug zerstört. Oh. Wer ist jetzt bei mir drin? Ich. Warte mal, ich lande. Kannst du fliegen? Ja, du kannst fliegen, oder? Einigermaßen. Besser als ich, jeder kann besser fliegen als ich. Was zum... Oh, Mann, was... Lol, die Drohne war hier im Ja, Haus drin. Natürlich, ey. Solche Leute kann ich leiden, Mann. Mit der Drohne ins Haus reindüsen. Ich hab sie mit dem Revolver dann. Ich habe mal eine Frage, wofür ist eigentlich dieser Rechtsweg im Hubschrauber, wo man so ein komisches Teil abwirft? Das ist einfach ein Peilsender, aber das ist ihm so unnötig. Na, hab wenn irgendwie unten drin sitzt. schon ein paar Mal abgeschlossen, aber es hat noch nie wirklich was gebracht. Marc, hattest Ah. du heute auch schon irgendwie so diesen tollen, berühmten Bug? Du schießt einen in den Kopf und Lol, gemessert. Blut spritzt, aber... Ja, aber es trifft nicht, ja. Ich weiß nicht, seit dem neuen PC ist das bei mir nicht mehr so oft, aber früher war das echt schlimm irgendwie. Ich hatte das vorhin dreimal und zweimal bei dir. Hab mich voll geärgert, Alter. Ich hab dich so geil immer erwischt und dann hat's nicht gezählt. Ah, wo fahren wir werden denn mal von hinten hin? vom Panzer. Oh, da ist einer. Ah, die Wir sind werden aber von alle hinten von einem irgendwie Panzer. kaputt irgendwie, ne? Irgendwo, wo man gut snipen kann. Irgendeinen besonderen Wunsch, wo wir denn hinfahren? Hier im Spawn gerade jemand, der Heli fliegen will. Ah, da ist jemand im Haus. Na, dann knall ihn mal weg. Ey, braucht jemand Luftunterstützung irgendwo? Du kannst mal über A eine Runde rumkreisen, wenn das so für richtig hältst. Oder macht das... Ah ne, es macht gerade Marc. Moment, Ja, wir ich sind muss reparieren zuerst. Warte, ich gehe mal als Pionier rein. Hier, wenn wir gerade zwei Helis haben, ne, mach mal einen Düserich hier über B. Eh, gut. Warte, ich bin Pionier. Steig wieder ein. Ah Mann, scheiße! Da ist ein Tank. Die sind Hab bei ihn uns bei getroffen. A die ganze Zeit, ey. Ah, kotzt mich das an, ey. Fahrzeug beschädigt. Ja, ist repariert. Drei Stück sind bei A. Bei B ist ein Tank. Ja, nee. Schieße ich die ganze Zeit drauf. Sag mal ungefähr, wo die sind. Da ist einer. Rechts, bei A, rechte Seite. Da sind sie in zwei Gebäuden. Ah, hier ein Panzer, ein Panzer. Haha, die haben sich einen Panzer gegriffen. Und ich stehe direkt Wir daneben. wurden erfasst. Das gefällt mir ganz und gar nicht. What the fuck? Na, scheiße. Da ist ein Heli auf mich geknallt. Marc, du hast nicht zufällig. Ich bin kaputt. Jetzt hat ein anderer Heli mit noch kaputt gemacht. Oh Mann, Alter, die tauchen immer hinter mir auf. Ja, drei Stück, ey. Ich als Sniper gegen drei, also puh, voll ausgeglichen, ne? Ja. Das nenne ich mal richtig fair. So. Ja, Scheiß genau. Panzer. Ja, ey, ich spawne und bin dann schon wieder richtig bloody Screen, Alter. Das ist ja richtig geil hier, ey. Ah, Mann, ey, sowas tönt mich doch absolut gar nicht an, Mann. Der Panzer kapiert's nicht. Hallo, ich stehe nicht so auf die harten Sachen. Oh, sie haben sich sogar Der ihr Panzer ist bei A, ne? Ja, natürlich ist er bei A. Weil der Heli ist wieder noch. Er hat mich gerade komplett zerschossen. Ja, habt den Panzer. Das beruhigt mich. Hättest du das ungefähr vor ein paar Minuten gesagt, dann hätte ich noch überlebt. Wo haben wir denn hier ein paar Todeskandidaten? A sieht irgendwie ziemlich clean aus, ne? Nein. Ja, aber es, Da es ist hat noch, einer, ich der kann nicht läuft Richtung einnehmen. Flagge. B wieder genommen. Oh, ich weiß nicht, wie du heißt, aber mach irgendwas mit deinem Headset, das ist hässlich. Das liegt nicht am Headset, das ist einfach meine hässliche Stimme. Wenn ich jetzt ein Wort verstanden hätte, könnte ich dir antworten. Irgendwas mit seiner Stimme. Ihrer. Ach so. S. Ja, Meiner. das ist ja Hast alles. du so ein komisches Ding, was du dir an den Hals hältst, damit du reden kannst? Nö. Nee, also es ist echt nicht böse gemeint, aber wir wollen ja auch dich verstehen, wenn du schon hier mitspielst. Oder sehe ich das falsch jetzt? Da fliegt gerade ein Heli Richtung B oder so. Was eigentlich mit unserem Heli? Heli direkt zu A. Da hängt einer Ah, du am Fick-Heli, kriegst mich nicht, Flugabwehrgeschütz. ne? Spasti. Oh. Das sind ein paar Leute. Ey, was Ne? ist denn das für ein Pilot? Unsere Heli ist wieder da. Also ich bin gerade bei C. Schade, dass das Flaggen einnehmen so lange dauert. THW Leon. Ist selber. Was? Ich will ja nichts sagen, ne, aber zwei Snipers an einer Stelle, ne, das ist nicht gesund. Dann kriegt der Gegner zwei Kills. Habe ich ihm auch schon Hä? versucht klarzumachen. Wie? Wenn sie mit einer Rakete draufschießen, seid ihr beide tot. Verstanden? Ja, das ist irgendwie Sinn. Ja. Das macht dann keinen Sinn irgendwie so ein bisschen so. Ich hab nicht mit einer Rakete drauf geschossen, ich bin Sniper. Wenn die mit einer Rakete auf dich schießen und neben dir noch wer anders steht, dann seid ihr beide tot. Jetzt verstanden. Ja. Schön. Gut, dann hätten wir das doch geklärt. Die mal mit ihrem Pfeilgerät, ne? Na, scheiße. Der ersten wäre ich ausgewichen, aber die zweite, was? Lol, wieso kriege ich jetzt einen Teamkill? Ja, Ich egal. bin ausgestiegen. Ich fahr grad zu A mit einem Tank. Das ist gut, dann kannst du mir ja vielleicht, wenn du wen siehst, Bin wo du direkt nicht bei A rankommst. jetzt. Ich nehme gerade sogar ein. Lol. Alter, das ist grässlich. Ja, A, denke ich. Da ist ein Heli. Scheiße, ja, ich seh's. Jetzt Bitte? ist ja alles Ach. voller Staub. Ich wurde rausgeschossen. Ja, ich. Ey, dieser McDevil kann mich wahrscheinlich nicht leiden. Ich hau ihn die ganze, Heli ist wieder ich hau da, ihn die Mann. ganze Zeit weg. Aber ohne. Oh, scheiße. Ohne Komma. Jetzt bin ich am falschen Ort gespawnt. Wer fährt Dann gerade guck den ich mal, wie Tank? ich fliegen kann. Ich! Aha. Ja, bist aber gerade Jetzt muss ich raus. Bist aber gerade ganz gekonnt der Rakete ausgewichen, du. Ja. Den Heli habe ich noch ordentlich was gegeben. Nur nee, jetzt hat mir jemand einen Heli weggesnackt. Oh komm, wir nehmen Hallo, jetzt Heli. Pionier. Heli ist kaputt. Ja, dann kommen wir Wo bist Pionier. du? Da bist du. Ich guck mal, ob ich landen kann. Hier in deinem Schiff lande ich. Ah. Ich glaube, die im Gegnerteam schlafen so ein bisschen. Und wir sind markiert worden. Ey. Marc, ne, ich sitze auf dem am Bug, ne, von dem Schiff. An der Ah. offensten Stelle und werde nicht angegriffen. Ah, scheiße. Ach, du Scheiße, bist ich hab das keinen da Bock mehr zu oben. fliegen. Jedes Mal die erste Rakete schaffe ich auszuweichen und die zweite killt mich an. Oder uns, besser gesagt. Ich glaube, jetzt mache ich mal ein bisschen normales. Wuhu, im Laufen einen Kopfschuss gegeben. Auf einer Distanz von 150. Mensch, ich komme langsam wieder rein, Marc. Langsam, ne? Langsam, ja. Ich war mal besser, frag ihn doch. Boah. Lol. Ne, Marc? Ja, wenn du so bleibst, das reicht schon. Boah, das hätte ich jetzt sehen müssen, ey. Zum Glück habe ich das aufgenommen. Marc, oder? Ja. Früher war ich besser. Jawohl. Wie sind denn das? Ja, doch. Aber kommt langsam, ne? Naja, langsam, langsam komme ich wieder rein, ja. Ich fand's immer toll, wenn man so Sniper Battle Squad Deathmatch haben wir dann gemacht, oder was war Boah, das? musste das jetzt sein? Ja, Squad Und Deathmatch, dann glaube ist ich, und jeder dann in ein Team gegangen, Sebi, Ja. du und ich, und dann haben wir nur gesniped. Das war auch immer geil. Das hat voll Laune gemacht. Na Marc, heute wieder bis 5 Uhr? Von mir aus schon. Ich hab damit kein Problem. Bei uns geht's WLAN zu früh aus. Wird halt. Was? Wie? WLAN geht aus. Ja, Fritzbox. Oh, pfui Deibel. Kann aber noch 1,5 Stunden locker. Was für ein Bug. Na, das will. Was für ein Bug? Ich stehe hier an einem Flugabwehrgeschütz Ja. und bei mir steht der dann halt so hochkant drauf. THW Lion, du bist dann eine lebendige Zielscheibe, ich würde da weggehen. Die Position ist eindeutig zu offen. Also mitten auf der Front des Schiffes zu stehen, das ist ein bisschen heftig. So blind sind sie, denke ich mal, dann doch nicht. Also gehe ich mal stark davon aus. Also mich haben sie bisher immer noch nicht angegriffen, Marc. Ich rotze hier mindestens schon Ach, seit Scheiße. 10 Minuten 7, 8 Leute weg. Und mich greift keiner an. Scheiße. Wo bist du auf dem Schiff? Ja, hier vorne Oder wo? am Bug. Linke Seite. Hinter diesen komischen Drahtdingern, Oh, verdammt. wo der fliegen Anker mit dem Heli über aufgerichtet unsere wird. Base, ey. Ganz vorne. Die offenste Stelle, die du überhaupt finden kannst. Ja, da bist du gut aufgehoben, THW, Leon. Da kannst du ruhig bleiben. Kannst du links rüberziehen. Oh, rechts, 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 meiner Scheiße. Wo war der? Kannst du mir sagen? Wo war denn der? Hilfe, jetzt hab ich Angst. Nee, aber weißt du jetzt, wo ich meine, ne, Marc? Ja, ich glaube Vorne schon. am Bug, wo hier diese komischen, wo immer der Anker, wo du hier durch diese kleinen Löcher durchgucken kannst. Ja. Da schießt mich aber keiner weg. Ich sitze hier schon seit 10 Minuten und campe mir hier einen zurecht. Camper Noob. Hä, was heißt hier Camper Noob? Soll ein Sniper einfach nach vorne laufen oder was? Ja, Nahkampf. No Scope. Kennt ihr dieses Lied bei YouTube? Der Sniper ist im Nahkampf vom Battlefield 2 Video. Der Sniper im Nahkampf ist nicht zu gebrauchen Ja, genau. oder so, wie das heißt. Kennt ihr das? Nein. Nein? Nein. Das ist Kult für einen Battlefield-Spieler. Marc, du müsstest das kennen, oder? Ja, ich Die kenn's. Base Ich kenn's. Reaper. Das ist Wie geht das? Deine Waffe ist im Nahkampf mehr schlecht als recht oder irgendwie sowas, sowas. Das ist nicht so geil, ne? Das ist Kult für jeden Sniper-Spieler Battlefield. Oh, ich hab ein Nemesis-Opfer schon. Dieser Deep Darkness. Das Nemesis-Opfer. Wie schaut das aus? Kann mir jemand mal verraten, wie viele ungefähr bei B sind und wo? Hat Ich da laufe jemand, mal gerade hin. Hat da irgendwie jemand eine gute Sicht drauf? Das wäre sehr hilfreich. Also bin mitten in B an der 2% sieht Flagge. man nicht mehr so gut. Oh, schon wieder der. Ich sehe nur einen Wieso? Ach, Sunny, die der haben unseren jetzt Heli in der geschnappt. Mitte ist, ungefähr. Irgendwo. Ich rede ja von Braucht ihr dem, Muni? von dem, ja, wenn er mir hier mal was hinschmeißt irgendwie aufs Schiff, kommst du da hin? Also Ja. ich weiß ja nicht, was komisch ist, aber mitten in B steht unser Helikopter, ne? Nur mal so. Bei B sind jetzt recht viele einfach. Ja, es sind noch, bei Im A, Heli. bei A, A wird eingenommen, A wird eingenommen. Ja, ich bin bei A. Ja? Da ist ein Panzer. Ja, ihr seht, da stehen zwei von uns auf dem Dach. Sind wir. Oh, Nee, Moment. bei B. sind Nein, da welche. Heli, Oh, Heli. den hab ich Auf dem Heckbereich, sind da welche? Seht ihr das? Nee, aber unten dran. Unten dran? Ja, Scheiße. unten sind sie. Also waren vorhin, ich weiß nicht, wie es jetzt aussieht. Scheiße, ich hab so eine Scheiße. Also Da unten für ist ein da. Sunny. Also da reicht die Posi nicht, die ich hier habe für die Stelle. Wasser leer. Jo, ist down. Guter Schuss. Ja, bisschen Da verwackelt, hinten aber gammelt passt uns schon. noch rum. Der weiß auch nicht, wo er das machen soll. Marc, machen wir das noch, was wir eigentlich abgesprochen haben? Wenn mal die passende Karte dafür kommt? Was, Snipern jetzt Ja. oder wie? Wir gehen Ja, von mir zu zweit snipen und dann schön spotten gegenseitig. Wird bestimmt lustig. Und ärgerlich für die Gegner. Wir verlieren, kann das sein? Ja. Ja. Aber eigentlich, Alter, ich rotz doch hier ganz gut was weg. Wie können wir verlieren? Ja, Am wir Anfang sind der halt mit Runde. den ganzen Karten gehalten. Und vor allem, die haben zwei Helis. Ja, der eine, der hat mit einem B geparkt. Da haben die sich den geholt. Leon, bei A sind sie. Bei der Flagge rennen sie manchmal drumherum. Wenn du sie wegkriegst, hau sie weg. Einen habe ich. Ich glaub, das war's auch was schon. kommt Der da, ey? Wie war nochmal dein Name? Warte mal. Sim Wessi. Wesi, ja. Wesi, ja. Ja, ich nenne dich einfach Wesi. Ja. Ja, du hältst das Heck da im Auge, ja? Ja, aber ich krieg halt Oben ganz rechts, schön oben rechts richtig beim auf Heck. die Fresse. Oben rechts beim Heck ist gerade Ja, in einer der gewesen. Mitte hängen die alle. Ist Wow. unten meinst du, ne? Ja, hier in der Mitte, wo ich gerade hinlaufe. Nee, Irgendwie ist gerade in der Mitte Ja. kriege ich leider keinen weg. Da kann ich dir leider nicht helfen. Da waren gerade so viele. Nee, in der Mitte Ohne Treppe. da kann ich dir nicht helfen. Ich habe nur eine recht gute Sicht auf C. Und ich kann ein bisschen Leon bei A helfen, wenn er Hilfe braucht. Aber da läuft ja gerade keiner. Auf dem Schiff? Bei A ist nichts mehr. Links von dir. Kommt er die Treppe hoch. Ah, bin auch down. Hm, hab's gesehen. Jetzt haben sie uns. Ah, wenn keiner irgendwie ein Problem damit hat, pflanze ich mich wieder nach A, ja? Noch down. Also ich bin jetzt bei C gespawnt. Nee, ich pflanze mich mal nach A. Ich nehme von A aus, kann ich gut Beschuss auf die Mitte von B nehmen. Ich muss sagen, von dieser Position hier geht es auch relativ gut. Scheiße. Aber den krieg ich. Verdammt. Bei A sind sie schon wieder, ey. Das kotzt Ja, mich ich weiß, so sie an. sind in diesem einen kaputten Haus, da sind ganz viele. Da steht einer oben drauf. Spring runter. Dann fahr ich mal zu A. Hier sind noch ein paar andere. Jetzt zum Beispiel... Oh Mann, ey. Hier ist ein Sturmsoldat mit 40 mm Unterlauf gewesen. Oh, meine Herren. Da habe ich auch keine andere Wahl, als nach C zu gehen, oder? Doch, Warte, ich komme mal zu meine. dir, Wesi, ne? Ja. Steig aus, Ah, steig shit. aus. A, rechte Seite, aber sehen wir hier so gut wie... Da ist einer... Ist da gerade einer runtergelaufen? Ich gehe mal in Haley wieder. Oh, die laufen gerade alle nach links. Sind Ja. gerade alle gelaufen. Gehen wir mal kurz aus dem Weg, weil dann kann ich nämlich einen Ari hinknallen. Kein Problem. Das ist Panzer, der Heli. Panzer, super geil. Wir haben einen Panzer da stehen. Ja, das heißt. Bei A. Und er schießt auch hier rüber. Tolle Wurst. Jetzt bin ich angefragt, ey. Mann, kotzt mich das an. Der Heli Können von wir den nicht Down. oben wieder auf Schiff drauf? Du Nein, kannst ist da der Heli. hingehen, wo du willst. Oh Mann. Marc, hast du einen Heli? Ja. Schieß den anderen bitte vom Himmel runter. Ich bin schon dabei. Das ist so Ich ein... schieße auch mit dem Flugabwehrgeschütz drauf. Ist rausgestiegen. Fahrzeug beschädigt, Fahrzeug Fahrzeug zerstört. zerstört. Gut. Da, warte, ich habe ihn gesehen, den Piloten. Ach, egal. Meine Fresse, ey. Ah, wir wurden Die ist markiert. Raus. Oh, ich habe keinen Bock mehr auf Sturmsoldat. Dann spielen wir besonders. Ich meine, auf Sniper. Dann spiel was anderes. Mach ich. Ich Da kann ist wieder auch, ein Panzer. ich kann auch ganz alleine hier snipen, das ist. Naja, mit Leon sniped er, glaube ich, noch, ne? Ja, ich schneid mir. Hock da nicht so rum, sonst kriegst du ein Messer ins Gesicht. Oh, wie freundlich! In dem Ach, Haus. shit. Ne, und dann kommt der Spruch vom Gegner, das war Scheiße. das Netteste, was jemals jemand zu mir gesagt hat. Da würde ich lachen. Ach Mann, ey. Was, wer, wie, wo? Gegner. Ah, Wesi, tust uns einen Gefallen, hältst hier Stellung und schützt uns? Ja, Das mit meinem finde ich, Revolver. find ich ganz klasse, finde ich das. Scheiße. Ich habe so das Gefühl, hier ist ein Fahrzeug. Ich habe so das Gefühl, hier ist gerade ein Heli ins Haus gekracht. Dann wechsle ich mal kurz auch auf Pistole. Ich glaube, das ist gesünder. Oh, ich bin gerade runtergefallen. Oh, wow. Weil das Haus an der Stelle kaputt ist. Wir sind schon wieder? Na, scheiße. Die treffen's gut mit der Leuchtpistole. Mhm. Wenigstens treffen sie mit etwas. Oder ich flieg zu schlecht. Oder- Oh, lol. Nicht unbedingt. Ich glaube eher, die treffen zu gut. Die haben nichts anderes zu tun, als auf den Heli zu warten, um den zu markieren. So, jetzt hat ihm sein Lack aber auch nichts mehr gebracht, ey. Ah, könnt ihr mir gefallen und bitte nicht sterben? Komm, das schaffen wir noch. Die haben nur noch 90 Tickets, Jungs. Haben wir? Wir dürfen jetzt so nicht mehr sterben. Ja, das schaffen wir locker. Und Ja. wir müssen alle Basen einnehmen. Ja, und das müssen wir auch, siehst du, so schwer, Ich nehme noch eine ein. siehst du, so schwer ist das doch gar nicht. Siehst du, ja, jetzt nochmal alles raus und das packen wir. Ja, genau. Immer schön positiv rangehen an die Sache. Ich habe hier jetzt C eingenommen. Das Ja, find siehst du, das geht doch. Jetzt machen wir noch. Siehst du? So, jetzt drehen wir richtig auf und dann, siehst du, da hau ich noch einen weg mit dem Kopf. Und ich bin schon tot. Na, das ist aber nicht gesund jetzt. Oh, wir haben null Tickets. Ja, das finde ich aber jetzt nicht toll. Ich bin völlig dagegen, muss ich sagen. Alter, die zappeln da hinten rum, Mensch, das ist ja, als ob die eine Krankheit hätten, ey. Lol, hier ist jetzt nicht. Na, Mann, ey. Naja. War knapp. Ich glaube, so hier Deep Darkness und sowas, die können mich alle nicht leiden. Ich glaube, ich habe die jeden so mindestens siebenmal weggehauen oder so. So gefühlt. Nemesis Opfer hatte ich ja auch einen. Ah, 17-10, siehst du, Marc? Langsam wird's. Langsam. Mhm. Aber ich, Solange mich kein scheiß Heli sieht oder sowas, ist alles super. Oh, das wären aber wieder viele Parts, wa? Mhm. Wie viel waren Vielleicht das mache ich es letztes Mal? einfach in 12 Stück Runden. oder so? Jawohl, nee, dann wären's mehr. Ja, Schnall wir- doch Fünf waren das zusammen. letztes Mal, glaube ich, oder? 12, halb Stunden oder so. Heli? Ja. Ah, unsere Himmelswächter. Lass mal schön in A rein. Passt mal schön auf meinen Hintern auf. Und da ist schon der gegnerische Heli. Na, immer drauf da. Ich meine, ja, an den Boah. Rand. Lol, hier stehen noch zwei Panzer von uns. Kann auch nicht sein. Wo denn? Meinst du jetzt im Lager oder was? Fahrzeug beschädigt. Im Lager, ja. So. Bei mir musst du dir eins merken, Fahrzeuge, Niemals! Ich renn lieber quer über die Map zu Fuß, anstatt mich in irgendeinen Panzer oder sowas zu setzen. Bei B. Maximal fliege ich irgendwo mal mit, ja. Das ist aber auch schon alles. So langsam komme ich auch wieder in den Heli rein als Sportschütze. Ihr seid gerade zu zweit im Heli, ja? Ja. Ja. Wo sind denn die? Ich sehe die gar Ja. nicht. Leon, ich hab doch nicht zufällig. Ja. Ich hab nicht Honig am Arsch, oder? Ah, Oh, was da? Warte mal, ich guck eben. raus. Zwei Snipers an einer Nein. Stelle, das ist nicht gut. Tot. Okay, Nimm- das war. Moment, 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 Moment. Das habe ich verdient. Danke. Jawohl, ja, Mann, ey. Bastard mit seiner Könnt ihr denn hier einen Hubschrauber noch M95. parieren? Ich finde das überhaupt nicht sexy gerade. Mal weiter, obwohl B haben wir eh eingenommen. Naja, B gehört jetzt uns, ja. Heli ist down. Nice. Ich bin tot. Ja, das ist nicht nice. Nee, nicht wirklich. Ah, scheiße. Ich auch. Oh Mann, Lass ey, doch mal Heli ich habe nehmen. jetzt zum dritten Mal vergessen, das 12er Visier reinzunehmen, ne? Das ist ja wohl Wahnsinn. Sag einfach nächstes Mal, wenn du Schluss, dann erinnere ich dich. Boah, Striker. Ey. Ja, der ist eklig, der messert gerne. Ne, Marc? Mhm. Dich habe ich aber auch schon mal gemessert, Marc. Das kann sein, das weiß ich nicht mehr. Diesmal hat er mich aber noch nicht erwischt. Na, mich hat er mit einem Karl Gustav gekillt im Tank. Alter, Oh Gott. ihr seid solche Killklauer, ne? Der da in dem Haus, den wollte ich weghauen. Mann, oh Mann, oh Mann. WTF. WTF, wieso? Was ist los? Ja, ich habe deinen Freund getötet. Ja, einfach, dass ich den nicht gekillt habe, war irgendwie komisch. Die haben gerade nicht so einen Heli in der Luft. Der startet gerade von denen. Von links kommen welche, ne? Nur mal so zur Info. Bei C jetzt. Okay, dann verpiss Warte, mach mal mich den da Heli lieber. down. Ich gehe dann bei denen auf die Seite und guck mal, ob ich den bekommen kann. Heli ist weg. Scheiße! Von Da war wo? noch einer. Auch links unten schon wieder an dem Gebäude, wo ich war. Scheiße. So, jetzt, Beim Luftabwehrgeschütz bei ihnen ist einer. jetzt packe ich Ja, mir wo ist aber einen 12er rein. C haben Oder sie ist eingenommen. Das will ich jetzt Direkt aber gar nicht unter mir, ey. Boah, dieser Hurensohn hat mich mit dem Quad überfahren. Ey, wie funktioniert denn das mal? Er Ich ist ducke. down. Ey, dann nehme ich doch wieder lieber die M1911, ey, mit der bin ich besser. Okay, ich bin drin. Gut. Und den Panzer noch markiert. Ich weiß, wo die sind. Die Oh, sind oh, rechts. scheiße. Rechts in dem Gebäude. Oh, scheiße. Sorry. Aber der Heli lebt noch. Ja. Moment mal. Oh. Ha, fick dich, Striker. Warte, den krieg ich ausgepackt. Moment, ich repariere. Nein! Aber unser Heli ist auch wieder da. Aus irgendeinem Grund kill ich jedes Mal einen, wenn ich eine RPG auf den Panzer schieß, ohne den Panzer zu zerstören. Wie denn das? Das frage ich mich eben auch. Doppelkill. Wahrscheinlich einer, der aussteigt und repariert oder so. Von rechts. Panzer. Na, scheiße. Ah, die nehmen wieder ein. Boah, wieso lebt er immer noch? Ah, scheiße. Nein, scheiße. Hä, wie konnte er mich treffen? Kenn ich. Man steht so voll hinter einer Wand. Komm. Ich verpiss mich. Bis dann. Ciao. Du weißt, dass bei dir oben einer ist und der dich gemessert hat. User disconnected from your channel. Nö, nicht wirklich. Ich meine Leon. Achso, mich hat er wohl danach gemessert. Jetzt hat der Striker mich geknifed. Na. Aber der ist ja auch gerade gegangen, der Leon. Naja. Aber wieso sehe Einmal will ich hier nirgends schaffen, so? auf so einem Scheiße. scheiß Heli mit einem Granatwerfer abzukommen. Ja, das kenne ich. Das Geilste finde ich, dass man mit der M95 einen Heli ausschalten kann. Ich habe einen mit einer Rakete aus dem Heli rausgeschossen.